Weil, wie viele schon aufgefallen ist, habe ich schon lange kein Video mehr von meinen Lieblingsmesserinnen, meinem Lieblingsstück Geschirr gemacht von der Victorinox. Und das ist einfach nur noch in der Zwischenzeit aber noch ein paar Sachen beikommen. Und da fängt man mal an, eine kleine Review zu machen. Wir da nur dabei sind, geht der erste Deichter, also nicht so viel dabei sind in der Weh, dann nicht so lang. Dann haben wir Zeit, ein Video zu machen. Und heute will ich euch mal Käsemesser ein bisschen vorstellen. Hier ist das klassische Käsemesser, wer den überall zu kaufen kriegt. Kann den das mit der glatt kling, du Welleschliff, super scharf, mit engem Lock wie Messer können anrastlos. Dann ihr bewertet Käsemesser hecht, wellet ihr auch die typisch kling wie ein Käsemesser wird, mit dem der Käse gut schneiden kann und abpicken kann. Ja, das sind die zwei Hauptklänge, die das Messer hört. Dann immer noch bei gutem Käse gehört auch gut Fleisch Wein dabei. Aber wenn ein Fleisch wird die nicht mit einem normalen Schraubverschluss aus, wie nach richtig mit einem Koch gehen, dann brauchen wir den Teebuscher. Dann Zahnstocher für die Zähne zu putzen und ein Perset ist ja auch immer mit dabei. Das ist, wie gesagt, das normale Käsemesser, wer ihr so überall zu kaufen kriegt. Da habe ich an einem amerikanischen Shop dann Käsemesser aus Holz gesehen. Und das hat dann aber auch noch ein paar Funktionen weiter. Und es wäre auch der selbe Herdmesser wie das normal, aber mit einem Linerlock. Seht ihr, nicht mit dem Knöpfchen wie das hier. Nee, du hast immer die normale Linerlock, wo man hier auf der Seite ein bisschen drücken. Und die nicht nach einem 90 Grad Stopp. Das nicht kann direkt draufhalten. Dann haben wir auch hier das normale Käsemesser. Ihr werdet den umhört. Und da kann zusätzlich, und das fand ich ganz flott, neben dem Tubuscher und hier gibt noch eine Reihe Erl. Haben wir einfach bei diesem Hai nach die zwei Stecker Geschirr wird einfach zu einem Victorinox dabei gehört. Den Dosenöffner kann ich mal sehen, dass ihn beim Case auch noch gern ein Backsmatte, die gut ist, das ihr wollt essen, oder von einem Flaschen muss auch was machen, die normalen Grundkochen wird. Kein Problem mit diesem Messer. Und dann, ich selber muss ja gestehen, es ist kein Käseesser, oder ganz wenig Käseesser. Du in Schweizer dann so wie ihre Käse, wenn ihr so viel Käse von ihnen isst, dann kriegt ihr so einen Sammelpunkten, wo ihr dann das Messer kriegt. Und da ist ein guter Arbeitskollege von mir, den das mir regelmäßig mischt, und wird immer das heute geschenkt. Das ist dann hier eine Sonderedition, das wird klar, dass wenn ihr noch mischt, könnt ihr dann so wie das Messer ausgesagt schon verfügt. Hier scheint. Dann wird in hier Beschreibung alles, wo das ist.
Und dann wird den Hai dann Käsemesser als solch. Wie gesagt, hört ihn do nicht wie sie Hai bei den normalen den Wappen do, wie du den Hai Schweizer Kreuz an der Mitte. Das vom Messer hier aus dem das selbecht ist mit einer Aufschrift do, dass das eben ein Spezialmesser ist von der Schweizer Käsehersteller. Und hat auch noch einen Unterschied ist, für so zu machen, Blockhash ist Heirot. Und hier steht da noch ein Käse. Dass das vom Switzerland Schieß.com. Das von den Funktionen selbst wie das klassisch eben just in einer Griffschule. So, könnt ihr das ganz auf den Schachtel. Und kann man das anklappen. So, das sind meine Käsemesser. Ich hoffe, dir hat es gefallen. Merci, ciao, ciao.